So, willkommen zurück bei Horizon Zero Dawn. Wir müssen noch zur Weggabelung. Letztes Mal haben wir ja da mit den Robin Hoods geredet. Interessanterweise. Und das ist relativ gut gegangen. Auf jeden Fall haben wir gemerkt, dass die keine bösen Absichten haben, sondern etwas Gutes wollen. Und jetzt gehen wir da mal schauen. So, komm. Ausgerüstet sind wir, glaube ich, gut. Soweit längt doch alles tipptopp. Und schauen, was die Weggabelung für eine Sache nach sich zieht. Ja, hü. Komm. Komm, Rössli, komm. Pferdchen. Eine Gabelung. Hier sollte sich Nassan einfinden. Das ist noch ein Speicherle. Ich glaube, das ist noch nicht einmal mal, es wäre. Ach, jetzt müssen wir nicht speichern. Ja, super. Das war verdammt schlau gewesen jetzt gerade. Wirklich sehr schlau, so wie immer. Wenn ich etwas Schlaues mache. Ah. Ja, analysieren das Zeug. Hier hat ein Kampf stattgefunden. Keine Leiche. Füchse. Ja, und jetzt. Und das ist das Einzige, was du jetzt musst wissen, oder was? Ah, Stofffetzen. Ah, das habe ich nicht gesehen. Stofffetzen. Ja, Stoff. Ah, auf dem Boden. Okay, sorry. Okay. Oh nein. Und jetzt? Hallo? Hm. Wenn jemand Ach Nassan so, weggeschleppt ach ja, hat, gibt so es ich so Spuren. doof manchmal. Manchmal bin ich so doof. Oh, na also. Mal sehen, wo sie hinführen. Wo denn? Ah. Wow. Der will nichts von mir, oder? Okay. Was kann ich das Kartscha gewesen, normale? Keine Ahnung. Ich bin verwirrt. Hilfe. So, schön. Können wir ging brauchen? Stein. Kräutli. Läufer, das interessiert mich nicht so. Aha, okay, Schattenbogenschützen. Ein Außenposten der Schattenkarja. Hoffentlich ist Nassan da drin. Ja, habe ich nicht gesehen. Kommt mich daher am gescheitsten. Das sind hure viel im Weg. Wir versuchen mit Stealth, hä? Wir versuchen es, sage ich. Sehr schön. Ah genau, Rutschen wäre so gewesen. He? Es ging alles noch zwei, drei Mal nicht spielen. Das ist ja unglaublich. Leise. Oh shit, das ist hinter dem Stein. Okay. Wo sind sie jetzt her? Ich liebe Stealth, es funktioniert. Hoffentlich Fuck. ist das niemand von uns. Nein! Nein! Weich auf oder stirb! Fast Stealth. Knapp nicht. Egal. Wurde getroffen! Haben wir uns nicht wehren? Wo kann ich denn? Triff doch endlich! Das ist nicht das, was ich wollte eigentlich. Oh. Wow. Die zwei gerade wieder da. So, jetzt müssen wir noch eine Maschine haben, geschwind. Und tschüss. Nicht mal heilen kann ich verraten. Shit, wo sind jetzt die anderen Viecher her? Jetzt, ich bin gerade ein bisschen wenig am Reden, es tut mir leid, excuse. Ich rede wieder viel mehr, Entschuldigung. Bei den Beinen ist die Maschine sicher so schnell, wie sie laut ist. Ich sollte vorsichtig sein. Iu. Einfach weiter. So. Dann können wir nämlich dort nachher looten, das wäre natürlich super. Jetzt werde ich sich ein bisschen abschlagen. Und jetzt probieren wir nochmal Stealth. He? Jetzt probieren wir das nochmal. Das ist dumm gelaufen, weil ich viel zu überhastet. Und nicht alle Möglichkeiten ausgeschöpft, nämlich, weil da sind noch ein paar gestanden. Ein Außenposten der Schattencarja. Hoffentlich ist Nassan da drin. Mal schauen, ob wir so weit bereichen. Ich glaube es nicht, aber das ist ja gleich. Oh. Keine Seile mehr. Schönes Seich. Schön, sehr schön. Tipptopp. Da ist schon noch einer. Schauen wir so weit. Okay, der ist nicht dort. Sehr nice. Der Kopf geht nicht vorne. Nein. Schade. Da Deckungssäckchen. Schwupp. Next, komm. Ah shit, verrutsche nicht. Oh shit. Was der nächste muss setzen, das ist schon ein Problem. Nein, was? Geht doch. Sie sind aufregig. Das macht gar nichts. Also, jetzt komm, scheiß drauf. Jetzt muss ich nicht mehr schleichen. Jetzt geht's mir zu lang. Ich kenne nicht viele mehr. Das schießt jetzt gerade ein bisschen an. Die Rüstung macht einen huren Lärm, obwohl sie... Obwohl es eigentlich eine Rüstung ist für Schleichen. Okay, das ist da hinten, der verrutschen wir da. Zack. Viel hat es nicht mehr. Offenen Kampf riskieren. Ah. Bessere Idee. Lass ihm das den Todesstoß versetzen. Die Vollhonks kann man gar nicht. Oder Idioten. Möge das den Feind zermalmen. Oh. Ja, das halt lassen. Komm hier, hey. Blutet unter der Sonne. Komm. sich am Himmel spiegeln. Wir müssen uns wehren. Das war jetzt gerade peinlich gewesen wieder. Das bringt mich nicht um. Ich bin erledigt. Was das letzte war. Mich hat's erwischt. Mach dich da nicht lang zu kalb. Das ist ja zu faul, Zeit rumzuzäckeln. Schade. Das wäre jetzt eine geile Aktion gewesen. Ja noch. Also jetzt kannst du hier nicht raufklettern. Ah, das nervt mich aber so Zeug. Was haben wir noch übrig? Okay, mit dem kann ich es vergessen. Wurde getroffen. Umbringt. Ich schaffe es nicht. Ah. Nein, das Zeug. Sie haben Nassan also erwischt. Er braucht Hilfe. Versuchen wir es nochmal. Nur eine Frage, denn du wirkst etwas. Verdammt! Ich bin erledigt! War's das jetzt? Lass mich nicht sterben! Ja! Yes, geile Action hier. Nein. Scheiße. Ja, von wegen geile Action. Auf das Ende der Un Wie kommen wir jetzt da? Hat dich erwischt! Für die Rechte einer Stunde. Komm. Yes. Hehehe. Ja, jetzt kann ich aufräumen. Was noch jetzt das Übrige hat, der ist fertig lustig. Seidefein. Gut, Seidefein ist anders, aber es ist immerhin etwas. Gott, vertelle. So, excuse, ich muss schnell ein Thumbnail aufnehmen, das sieht da grad super aus. So, da wären wir wieder. Leer, schade. Draht. Nummer 6, okay. Schade. Ja, das ist aber nichts grossartig, so wie es aussieht. Ja, zu. Kindiv schickt mich. Holen wir dich hier raus. Ich dachte schon, er hätte mich vergessen. Ich schulde ihm wohl einen Händedruck. Komm schon, hier lang. Ich komme. Komm, schneller hin. Bist du gerade zuerst, oder wie? Gut. Jetzt laufen wir das alles zurück, oder was ist jetzt los? Kindiv hat mir von euch erzählt. Ist die Lieferung verloren? Nein, ich habe sie versteckt. Es gibt viele Hungrige in Sonnenfall, die sich drüber freuen. Gut. Jetzt hör zu. Wenn du wieder in Meridian bist, sprich mit dem Adligen Ravan. Sei ehrlich zu ihm, dann hilft er dir. Einen Adligen anbetteln. Aber ich kann dir die Bitte wohl nicht abschlagen. Nee, Doch ich zuerst nicht. muss ich nach Sonnenfall. Mach's gut. Ja, Zähli. Das ging gut, das Grün leuchtet, dann heisst das, es gibt etwas Gutes. Das ist nice. Jäger bin ich einfach gut, hä? Das ist Wahnsinn. Man kann nie wissen, wann man das mal braucht. Das ist richtig, ja. Wir brauchen es etwa noch die mal. Oh Mann. Ja, Tierschädel-Talisman. Kann ich den anlegen? Was? Nein, hier. So, jetzt müssen wir ein paar Schock-Dings raus da. Das ist Modifikation. Muss ja alles verdammt gut. Ich habe nur noch selten ungewöhnlich. Aber ich kenne mehr. Ja, und ich schaue jetzt nicht, was ausgerüstet ist. Das ist richtig. Ist mir nämlich egal. Ist vielleicht nicht gut, dass mir egal ist, aber ist mir wirklich egal. Nahkampfschutz, Fernangriffsschutz. Könnte ich noch brauchen. So, komm, so. Dann. Also haben wir das drauf? Okay. Das wäre viel besser, hä? Wieso blöd? Wieso schaut ihr auf so Zeug? Nein, das interessiert mich nicht. Tarnung. Das nehmen wir. Wie jetzt mir zu was genosset? Ich glaube, das finde ich ein bisschen blöd. Ja, aber das. Plus 9 Verderbnis. Ah ne, dann nimmt mir die anderen weg. Das ist schon. Oh, was? Plus 1. Ja, schon gut. Ich glaube, das hat so gar nicht riesigen Einfluss, aber da kann man natürlich auch täuschen. Ratte, Objektherstellung, Fertigkeiten. Oh, nein, langt nicht Das nachher. wird funktionieren. Nein, was? Nein. Nein, falsch. Hier. Oh, Ego, Inventar. So, Rohstoffe. Jetzt muss ich schnell schauen. Herstellen, Tragekapazität, yes. Ja, was, wieso ist das Gutzeichen drin? Das ist super. Gut. Was braucht es da noch? Also die, die gehighlightet sind. Ah, das ist gut, das ist gut. Okay. Waffenbeutel wäre auch geil mal, hä? Wir jetzt 20, 18, 60. Das ist natürlich super. Oh, 60. Geil. Übrigens, ist mir aufgefallen, wir haben gar nicht gelootet. Okay, es fehlt. Was? Ah, es fehlt noch Draht. Okay, brauchen wir noch Draht. Das gibt dann wieder eine Loot-Runde, dann schnell. Oh fuck. Oh, das wird eine laute Oh. Sache. Habe ich nicht gesehen, dass der dort steht. Habe ich nicht gesehen, sorry. Wow. Sägezahn. Komm daher. Schön leise jetzt. Nein, sag jetzt nicht solches, du hörst mich nicht. Komm. Ich brauche dich heute. Komm, komm hier. Komm hier. Ja, so ist brav. Komm. Ja, komm. Komm. Hier bin ich, komm. Komm doch. Komm doch jetzt daher. Nein. Kannst du nicht weiterkommen, wieder da? Ist das deine Begrenzung? Nein, Scheissdreck. Das gibt's ja gar nicht. Komm. So ist brav. Komm. So ist fein. Ja, so ist er brav. Tipptopp. Hehehe. Oder ein bisschen Ausrüstung, Kurti, weißt du? Genau. Ich bin längst weg. Mal angreifen, komm. Dem entgeht nicht viel. Oh, keine Munition. Oh, shit. Das war ein bisschen auffällig jetzt gerade, hä? Sehr schön. Kätzchen. Der andere ist erledigt. Jetzt noch mehr. Nein, das ist schon hinüber. Jetzt muss ich leider auch hinüber machen. Vermutlich. Opferdelli. Hoppla. Ein schöner Kampf mit einem Sägezahn ist ging etwas Schönes. Was schön ist. Jetzt haut er einfach ab. Das ist jetzt ein komischer Sieg. Ich weiß es. Oder wenn ihr doch zu wenig sucht. Ja, no. Hey! Ist irgendwie sonst ein Schaden? Nein, scheiße. Fuck. Ja, jetzt bin ich gerade in die falsche Richtung gelauert. Okay. Du bist jetzt ein feiger Sieg, komm doch jetzt da zurück, du regst mich auf, du ziehst mein Let's Play in die Länge. Komm! Gut, mit dem Schlag gesagt. Wow. Ja, mit dem Schlag war nichts. Komm, hier ist noch dein Felderli, komm. Oh Mann! Oh! Ey, Lantonne nochmal. Was ist das da? Oh, das ist der. So, das war jetzt wieder eine längere Folge, als ich wollte. Nur weil ich irgendwie wieder Material brauche. Und das ist halt jetzt nicht so gut funktioniert. Es war schon viel zu kleine Herde gewesen. Mal davon abgesehen. Ja, no, in dem Fall. Ich schätze, wir sehen uns gleich wieder. Auf Wiedersehen.